Aver Mafiosi, mein Dinner is fertig, dät ich sagen. Hell, oder? Mit Rundherumblick. Da hat er Rinder gefressen, siehst das? Du, oder mit den Blümen, die fehlen noch. Wie gesagt, da drin kannst fressen und draußen kannst dem Treiben zuschauen. Die Blümchen. Bei der Blüme die Farbe dabei. Möcht ich dazuklatschen. Die bleiben gut, oder was? Oder mach ich? Wenn ich das mach. Erdblöcke. Blümchen? Keine. Natürlich nicht. Wobei, passt nicht. Dann is alles dicht. Also, bumm. Blümedipf. Der Pott. Aber da war noch, wart einmal. Da war noch mehr. Mehr Töpfchen. Terracotta Planter. Ja gut, heftig. Wir müssen craften. Bissel was ausprobieren. Und Blüme brauch ich auch, gell? Weil ich nix dabei hab. Einen Schlamm, oh Gott. Ein Dreck hab ich noch nicht gefunden. Hey, Schlamm. Ich komm schon. Ja gut, das is mein Kram, gell? Da runter tu ich regelmäßig Schlammtaucher. Okay, Buam. Aber jetzt. Terracotta Planter. Wie schaut der aus? Seht ihr das? Bissel handlicher. Da haben wir acht Stück, gell? Einen Fire Pit brauchen wir nicht. Vielleicht einen kleinen noch. Und die ganzen Treppen, die brauch ich nimmer. Die kann ich wieder um. Dann brauch ich Blümchen. Du, sag mal, weil ich grad seh. Solche Schalter. Ich hab keine Schalter mehr. Besser abschulte worren, wo? Mit Magnetit. Die magnetische Titte. Thomas. Pass auf, wo soll der jetzt? Bei 140 hat en zaubert. Dann bist du auf den sieben Seiten. Wobei ich grad zwo brauch. Meistens geht's immer, gell? Dann machst du immer grad drei oder vier. Und dann klangt natürlich nix. Da is immer mein Schnaps. Du bin hier doch. Ein Duschstoff. Nicht dabei, braucht en Schnaps. Alle 20 Minuten. Aber wollen wir dann sagen, wir machen jetzt dann eine Pause. Denn den Parkplatz kann ich nicht mehr noch hinzimmern. Jetzt schmeiß ich grad meine Blemme die Feiner. Und dann pausieren wir. Oh Gott. Hey, ich muss, die werden kleiner. Jetzt is gut. Muss gut sein. Das is ein Schwein. Wir haben wohl zugegeben, die Zeit. Der bedeutet immer. Pass auf, Blümchen rosa? Nein. Das is doch nix. Da schon, gell? Ja gut, wenn er meint. Aber warte mal. Dann bauen wir noch. Baut noch ein Bäumchen. Da ein Rosen her. Den weiß du mal. Wobei, kann so vieles Guten sein. Das Delay. Haben wir gehabt bei zwei, oder? 20 Sekunden Verzögerung, da geht er zu. Ich sag dir, das läuft. Da is einmal Decoration. Hat er noch was? Die Dekorationen. Pass auf, Seifenspender brauch ich keinen. Eine Lüftung, pass auf. Mann, da drinnen stinkt's. Vor lauter Braterei. Die braten Fett, gell? Dann den rostigen Lüfter her. Calamus Flower. Das is mit de Bixen, du. Kann die herstellen oder saufen? Der Rainbow Energy Drink. In de 2-Liter-Dosen. Ja, wo war denn? Wo war denn der Powerstern? Braucht en Lichtschalter. Theoretisch könnt ma nur die Lampen verbinden, gell? Ich glaab, am geilsten wär's, wenn das ganze Licht angehn dät, wenn du reingehst. Aber meistens geht dir das nix aus. Das funktionieren alle. Alle Lampen auf ein Ding. Oder brauchst du ein Zwischenstück? Leitermann. Bin Elektriker. Ja, Licht aus. Licht an. Also geht gut. Ja, Mann, Feierabend. Oh Gott, der Rand. Den Rand hab ich ganz vergessen. Aber ich sag dir, den holt ma. Den oben. Wir bleiben da drin. Weg das. Problem gelöst. Kurz und schmerzlos. Mann, der braune Rand, der stört ja gar nicht. Der hebt ein bissel ab. Aber bumm, jetzt machen wir eine Pause. Nach der Schufterei. Man, über 2 Stunden für den Dinnerbaut. Das da draußen, ja gut. Wenn dir nicht gefällt, können wir es immer noch anpassen. Und da hinten so, glaub ich, zieh ich den Weg auf, oder? Ein Weg halt zum Weiher. Der See dazwischen. Dann kommt er aus den Bergen, oben zum Dinner. Au. Geht der nicht aus? Warte mal. Außer, warte mal. Also zieht sich da um, macht da eine Kurve und zieht dann da rauf. Ich Glab, dat geschickt is. Wobei, theoretisch kennt die die nich stufig mache, sondern mit der Schrägen. Ein steiler Aufstieg. Wie schaut denn aus mit de kleine Mache? Der steile Aufstieg. Der bleibt gut. Bei der fünfe Brot. Da brauch ich die Kanten hier. Ja, geh weg. Trappen hab ich aa noch. Un bei der Schrägen nemm ich dann, pass auf. Stone Roof. Aber Bruder. Haut das hin? Schaut das dann genauso aus? Höchstwahrscheinlich nicht, oder? Eine Battlebonk. Geh mir doch. Wir müssen da was ausprobieren. Mein Stone Roof. Siehst du das? Das schaut doch nicht aus wie mein Pflaster. Hinter vorne. Du gehst rein, gehst du doch. Alter, bumm, do zieh ich hinter. Dann zieh ich do e bissje um. Un dann do uff. Alter, mach, Bandl. Natürlich fünfi Brot, gell? Das is der Aufstieg. Wie schaut das aus? Mal, ob die das stört. Also ich sag dir, wir probieren's aus. Alter, do fünfi Brot. Do am See kumme. Do widder hinter. So, dann mache mer widder fleißig in Experimentierlaune. Passiert einmal, gell? Mittendrin flippst du einfach aus. So, das Lebste hab ich noch gehabt. Trifft sich gut. Dann kann ich weiter pflastern. So, da rum, wie die Kanten. So, was sagt die Map? Ja, gut. Ich breit mich aus, gell? Schön langsam. Der Krempel muss sowieso weg. Alter, der steile Aufstieg. So, wir müssen, ne? Pass auf. Da muss ich rauskommen. Und da ist das Tor. Also ich sag dir, da oben mach ich en Parkplatz hier. Da Parkplatz, oder? Und da ist dann noch ein Luftkurort. Da fahrt dann einfach schnell in die Berge. Aber wir müssen ja, pass auf, weiter rum. Und darum müsst ich dann mein Wegerl. Geht mir das aus? Der muss dann da wieder angehen. Geht das? Hat das Dampflor? Jawohl. Bei dem Sound muss ich dabei haben. Geht das? So ein sauberer Übergang. Wobei, vielleicht aber zwei. Und da die schräg nach unten. Wie schaut das aus? Ja gut, ich glaub, ich fall grad ins Gewicht. Bei der provisorisch da her. Da dann wieder zuzimmern, gell? Wobei, ich glaab, wir müssen noch e bissel um, oder? Aber des macht nix. Dann machen mer des nächste Mal. Denn jetzt legen mer eine Pause ei. Nach dem Zimmergezimmer müssen mer pausieren. Aber die Pause machen mer wieder mal bei der Feuerwehr. Okay, Leut, bei epischen Klängen geht's beim nächsten Mal genau da weiter. Bis dann und Servus.